Ladies and Gentlemen, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen React hier auf Pizmeet TV. Heute mit allen aus dem Team Pizmeet. Heute schauen wir uns an. Gewünscht von Humus Sapiens. Das ist Motorsport 2. Er meinte, hey, er guckt immer so coole Compilations von Leuten, die Auto fahren. Und im Motorsport und im normalen Straßenverkehr. Aber ganz häufig nur Crashes. Hier sind ikonische, geile Motorsport-Momente der Vergangenheit. Schaut da doch mal rein. Also danke für den Vorschlag. Ah ja. Das war aber ein Crash. Das war kein Crash. Das ist auch kein Crash. Der fährt noch. Walter, crash doch mal auf die Bremse. Boah. Nice. Also wie viel Power haben die bitte? Ja, das ist Wreckfest, oder? Das ist doch eine Strecke aus Wreckfest. Merkst du richtig? Die haben sich richtig geschoben. Wie der Anpressdruck gar nicht da ist. Sein Auto geht halt vorne viel höher, weil der Anpressdruck von der Motorhaube nicht da ist. Das ist super interessant. Ich finde ja auch komisches Setup, dass man ohne Motorhaube fährt. Oh, die springen! Ja klar! Alter, können wir da mal mitfahren? Alter, was ist denn das für ein Battle, Junge? Da sehe ich die Formel 1 Autos, Leute. Scheiß auf Alter, awesome! Er verbremst! Das ist real! Oh. Das ist wie bei Wreckfest. Oh, McDonald's, das ist Ronald! Oh, Axel ist raus. Aber er fährt auch drüber, oder? Fahr doch! Fahr doch! Ja! Er ist noch drin. Einfach weiter Vollgas. Okay, was ist das? Das ist ja mega geil gewesen. Ist das nice? Oh, Fette mit dem Alten. Vettel. Das war ein nicer Move. Oh, yo. Das war richtig. Davon, vielleicht hoffe ich, kommt davon nochmal die Onboard. Weil der halt so knapp an der Wand dran war. War richtig geil, die Onboard davon. Ja, die dürfen es wahrscheinlich nicht zeigen. Schade. Lakeside, die kennen wir doch auch, die Strecke. Aus Wreckfest? Nee, aus sowas wie Gran Turismo oder so, oder? Ah. Boah, Alter. Nice. Das sind Ferienrad-An-Rad-Duelle. Ja. Und da kommt der nächste. Ja, da kommt Nummer 3 und... Alter, 3 Leute. Oh mein Gott. Oh, weiß. Oh, ja, schade. Alter. Das sind auch Teamkollegen, ne? Das ist der dritte, der jetzt Erster ist. Okay, das war nice. Ich habe jetzt Ende Mai war 24-Stunden-Rennen auf dem Nürburgring und die haben als Rahmenprogramm die haben als Rahmenprogramm vorher so ein 60-Plus-Duell gemacht, weil irgendwie BMW die M-Serie oder so 25 Jahre jetzt gibt oder 50 Jahre, ich weiß es gerade nicht. Auf jeden Fall haben die da mit so ganz alten Veteranen aus dem Rennsport dann so Rennen gemacht und da war genau so eine ähnliche Szene. Die war auch richtig geil, das war ein super lustiges Rennen. Okay. Und hat echt Bock gemacht, das anzugucken. Also das war schon sehr, sehr lustig. Aber wie abgefahren das ist. Das ist richtig krass. Das ist schon spannend irgendwie. Ah. Jetzt explodiert er einfach. Le Der Mans Mann. 2016. Oh! Nice. Sehr gut, Safety Car. Nice. War stark. Gab's das eigentlich schon mal? Dass das Safety Car zwischen den Formel 1 Autos reingekracht ist oder so? Na, es ist zumindest abgeflogen. Hier mit. War dann auch Bernd Mailänder? Ich glaube schon, der fährt so lange. Ich kann mich nicht dran erinnern. Ich weiß nicht mal, wer vor Bernd Mailänder. Wer war das denn vorher, genau? Ja, genau. Ja, Also, okay. ich könnte sehr gut sein, dass in der Zeit Bernd Mailänder das schon war. Ja, okay.
Oh, Norberto, ça y est, commence à... Komm, was da? Da war die DTM noch nice. Die kämpfen ja sogar. Warum war da die DTM nice? Weil die einfach cool war. Oh les gars, tête à queue! 4 voitures en tête à queue dans le même virage. Déjà. Qui étaient 3 dans les points, 2 dans les points, qui se retrouvent dans le gazon. Aïe. Il en a déjà plu, mais c'est... Alors attendez, ça fait Laurent Aiello face à 3 Mercedes maintenant. Et Laurent Aiello qui se loupe de nouveau. Qui laisse passer Schneider qui était 7ème il y a encore 1 minute et qui se retrouve 3ème maintenant. Aiello Schneider, ja, da kann ich mich auch noch dran erinnern. Peut-être même laisser passer Schneider. Et oui, c'est Aiello ist, glaube ich, der in dem Gelben. drôle de façon. Hab ich damals auch noch geguckt. Aïe, Laurent Aiello là qui est en position très difficile. Boah, geil. Aber krass, dass man im Französischen auch Eieiei sagt. Qui était 7ème et encore 2 tours se retrouve 2ème. Oh, der versuchte. Attention à Oh, Da war er wohl drin. Sage ich schon Wort. Avec Fessler aller à l'intérieur. Ah et ça si Fassler doit utiliser ses pare-chocs et ses ailes pour pousser Non, Laurent Aiello, il le fera. Non ça c'est pas fait. Allez, c'est le dernier tour, hein, on le précise, on en est sûr, c'est le dernier tour. Jean Alesi va remporter cette course. Bernd Schneider 2ème. Laurent Aiello 3ème. Ah, c'est pas encore fait avec Aiello. Da war aber... Qui Die fighten halt einfach über mehrere Runden. Oh nein! Laurent Aiello dans ce dernier virage. Ach, der dritte war der Lachende. Ei. Und das war Ziel. Das war die letzte Runde. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ja, da ging nur um alles. Jawohl, wieder Übermenschensport, ey. Holy shit. Jesus Christ. Bergmeister has actually closed that gap a lot. In fact, he's not under attack any longer from Alex Gurney. Now the battle is a two-car battle for the lead. Rolex Sportcar Series. Ich finde die auch eigenartig, die Autos. Oh, Alter. Da gibt's ja nicht so viele Unfälle. Big accident. In der Compilation. Krass. Very big accident. Da war vorher auch schon einer. Alter, das ist aber heftig, was da für G-Kräfte auf sich wirken. Also bei Wreckfest hättest du jetzt 100 Damage gekriegt. Ja, Ja, wahrscheinlich. Oder nichts. You'll see him get clipped right here. It's going to turn the car to the driver's right. That sends him into the grass and he hits this new berm of pavement. Watch Ich hoffe, das ist einfach so ein Unfall, wo der Alter. Fahrer danach einfach mit so ein paar Prellungen da sitzt und dann ist gut. Boah, hoffe ich auch, Alter. Ey, du drehst dich die ganze Zeit um deine eigene Achse, das ist heftig. Now sideways once. The best thing Kann Er war schon wohl auf jeden verstehen, Fall wofür man diese angeschnallt. Halskrause braucht. contacted by another one when it came back down. It came holy fuck, ey. Alter, der Sound. Zucker. Ja, Oh, moin. die Super GT. Alter, was hat er für einen Boost? Krass. Das ist so eine Catch-up-Mechanik wie bei Mario Kart. Wenn du vorne bist, kannst du so einen Booster nicht benutzen. Oh, guck mal, der fährt sogar so ran. Nein. Und der Weiße? Oh, dahinter ist er richtig gut ausgewichen. Dürftest du in der Formel 1 auch in der ersten Runde über die weiße Linie fahren? Ja, ne? Ja. Ja, aber das kann geht er ja aus sonst der gar nicht. Boxengasse kommt, richtig. oder? Ja. Ja doch, also manchmal starten ja welche hinten, Ja, aber die dürfen dann erst darfst du später wahrscheinlich starten. nicht. Doch, die dürfen erst später starten. Ah ja, stimmt. Du hast recht. Aber sonst hättest du ja noch kleineres Nadelöhr. Honestly, I've been thinking about this, you know, and if we get a little bit of inclement weather, he's locked in the top 6. If we get a bit of kind of typical British. What the fuck? Oh, Yo, look at moin. that. That's a shot. Sorry, Jack. That was. He's been Ja, doing war it all echt ein geiler weekend. Shot. Josh Brooks over the mountain, ex-motocrosser. Well, current motocrosser. Very, very good. Here we go. Here we go. Gets it set up at the bottom. Here we go. And sits it up a little bit, and off it goes. Alter Falter. Holy How can that fuck, work? Alter. Jack, wie schnell warst du, um die Schwerkraft zu überwinden? Oh, Citroën. Die sind ja richtig Matsche. Sieht aus wie der Pancho aus GTA. LOL. Alter, oh was? Ich glaube, die Kurve da hat ein bisschen wenig Grip. Alter. Scheiße. Oh Gott. Der nächste. Der guckt da, der hat Der den war Kopf doch rote Flagge rausgesteckt. schon. Crash. Alter. Og nu krydser jeg bare fingre for, at det kun er materiale. Ja, Aquaplaning, ne? Aber übelster Shit. Alter, spar das so Rouge jetzt. Uiuiui. Sieht gar nix. Weil fährt auch Oh, da langsam. steht wer rechts. Wenn einer vor dir ist, siehst du auch nichts, ne? Der wird jetzt ausweichen. Ich glaube, da wird jetzt gleich einer sich drehen.
Du hörst schon, wie der Gas weglässt. Oh, Alter. Hat er. 1A, 3 Leute überholt. Zamparelli. oder so. Was bitte? Bleibt nice. What the fuck? Das ist Rallye mit Formel 1 Autos. Ja, also das... Alter, wie schnell ist das? Alter, die Strecke ist kaum breiter als der Wagen. Ja. Das ist super, das ist nur eine Vorgabe, wo du hinlenken musst. Alter, was? Okay, das ist impressive. Sogar mit Randstein. Reingehauen. Ja, moin. Ich würde gerne Lance Stroll das mal fahren sehen. Also der wird mir beim Zugucken ja schon anders. Das finde ich krass. Geil. Alter Vater. Jo! Oh, der hat eine Pfeile verloren. Good save. Keep coming. There's debris over there. Just keep racing. We're still green. A big piece of debris over there. Green, but Still green. a championship save. I'm trying to figure out how Townlane Crafton didn't just pile it into the wall. It's loose on the inside, and then watch what happens from there. Just gets loose, has to chase it, runs up into Matt Crafton, turns him around. Look at the job Matt does here. Completely sideways up there. Dach wegfliegt gefühlt. Bisschen Reifen gefressen. Jawohl, jetzt geht wieder ab. Die ganz safen Sachen. Das ist doch hier Walter Röhrl, ja, hier dieses komische D-Klasse oder wie das hieß, ne? Ja, genau, so wie ich mal angeguckt habe. Ja. Die ganz Bekloppten. Alter. Das ist auch ein Sport, der traut sich länger da stehen zu bleiben, ne? Ja, ich glaube auch. Ja, der hat ja erzählt, als Fahrer fährst du einfach und hoffst... Alter, war das knapp. Alter, sind die voll Banane? Ja. Ich frage mich aber, warum die sich nicht mit dem Stuhl da in die Mitte stellen. Ich frage mich, warum die danach auch immer wieder zusammengehen. Also, Ich glaub, für den Kick. Anders kann ich mir das nicht erklären. Und Dummheit. Ja, Ganz viele versuchen da Fotos zu schießen. Das geilste Foto von vorne, wie er fliegt. Cool. Okay, das coolste Foto hättest du, finde ich, wenn du dich hinter den Hügel hinlegst. Weil der springt ja über dich drüber. Das stimmt allerdings. Alter. Oder du stellst dich ein Stück weiter mit dem Tele und machst da ein Foto. Okay, so weit springt er gar nicht. Das sieht immer gleich aus. Indica. Was ist das denn? Tony Kanaan, den kenne ich auch. Der ist richtig häufig Indy 500 geworden. Indica. War das der Andretti? Nee, oder? Alter. Alter. Er ist richtig am Saugen. Das ist halt auch einfach krank. Steuern. Die Kamera dreht. Das ist ja geil. Ja, ja. Indy 500 kann das steuern. Das ist ja awesome. Nice. Ja, knapp. Boah, war das eng, ey. Ja. Das ist schon geil. Und Vin Diesel fährt auch mit. Das stimmt, der dritte, oder? Der zweite ist Lennart. Ohne Brille. Alter. Alter. Krass. Geil. Das cool. War mal Knäppches. Das war ein nices Video. Das war echt nice. Das hat Laune gemacht. Bei. Sehr coole Momente, ja. Das ist ja This is Motorsport 2. Haben wir This is Motorsport 1 gesehen? Ich weiß es gar nicht. Weiß es nicht. Aber war auf jeden Fall cool. Ja, war nice. Vielen lieben Dank für den Vorschlag. Vielen lieben Dank, dass ihr eingeschaltet habt. Euch jetzt noch einen wunderschönen Tag. Bis dahin. Haut rein. Tschüss.